Für dir nun, Knabe, der mit Frechung trug sich einschlägen zum Fest meines göttlichen Bruders und traben mir wollte die herrliche Daphne. Ja, ich bekenne, ich bin Leuki Boss, der Trud ist getötet, weil ich bekänne, frei weiß ich mich von aller Schuld. Aus quändlicher Kraft werde ich und Daphne verschmägern die weichliche Maske und eichle Verhüllung, denn besser ging der Gott in mich ein, damit Daphne ich brand, sei gewaltiges Blut. Dionysos, Dionysos, in Dionysos' Namen wend' ich von jenem unter denen im Fest, in Dionysos' Namen von Neuem bring' ich dir meine Liebe, in Dionysos' Namen folgen wir Genente, auf ewig vereint. Und dann wird getäuscht, getäuscht und gespürt, der Kinder muss mit Götten Namen hauen, aus und mir und sehn nicht in Gott. Nicht mehr von mir, doch du, du selbst, der sich vermisst, ihn zu verteidigen und uns zu schmeln. Wann trägst du, du einer Starker, noch eine Maske und dir den Kleider? Oh, Menschen, Menschen, wohin treibt dir den Gott? Und dann wird getäuscht, wenn du die Falsche hierher hast hindern, du dachtige Liebden, die Missentmesser mit mir, denn menschens Menschen, her, ich wögt nicht, du, du, du wein'st, die Jesus, das name is Wort. Wahrheit, Gott, wir Einigen dich, Wunsch und Brüder Wahrheit